nicht von ganz allein. Also meine sind schon im Kescher. Ja. Ganz allein. Das ist der harte. Aber wo ist Tina, was machen wir da? Nein, guckt. Ich würde da rum. Die Schwinge drum. Ui. Keine Ahnung. Geht der Hau. Aber- Jetzt kommt er oder gut? Ja. Aus dem Dunkeln kommt der. Jetzt so weiter hätte ich jetzt. Ich bin wieder hier in meinem Revier. Ich war niemals weg, hatte mich bloß versteckt. Genau. Marius Müller, Westenhagen. Didi, selber steifen. Didi, selber steifen hängt mir da. Was ist Selber steifen ist ein Fick vorstellen. Jungfrau, wie ich Links von seiner Lampe, oder? Ich hab's schon letztendlich geschafft, wenn ich meine Füße rausgeworfen habe. Die Runde. Daniel, wo warst du? Jetzt warst du blind, jetzt ist es neu. Ein Bein hier davor, drauf und nach. Was? Du hast doch blind. Man meint schon, das Ja, beim Bein. Ja. Ich muss beim Bein. Dein Bein. Wenn die Bugel nicht mehr aufkommen. Guck mal, so lang.